Habe die Ehre. Servus. Grüß dich. Grüß dich, Schorsch. Servus, Maria. Ah, du bringst mir heit ko Bier, bringst mir Wasser. Aha, seit wann saufst jetzt du Wasser? Darf ich jetzt ko Wasser mehr trinken? Ich glaub eher, das ist von deiner Alten aus, dass du ko Bier trinken darfst. So ein Schmarrn. Ich lass mir doch von meiner Frau net das Bier verbieten. Ich will bloß mal ausprobieren, ob mer's mal e Woch ohne Alkohol aushält. Genau. Und warum hör ich grad dei Frau reden? Was weiß ich, was du da hörst. Ich mach das, weil ich das will. Und die letzten Tag hab ich eh nix getrunken. Also gestern und vorgestern. Und am Donnerstag beim Karteln waren's auch bloß zwei halbe. Und das ist ja net Bier trinken. Nein. Und am Mittwoch, da war ihr Bruder da. Da hab ich dann auch mit ihm was trinken müssen. Und das kann ja net sein, den hat ja sie eingeladen. Nein, das zählt gar net. Ja, ja, sag ich auch. Und am Dienstag beim Grillen hab ich bloß e Radler gesoffen, weil ich hab ja fahren müssen, weil sie en Prosecco getrunken hat. Und am Montag kann ich's jetzt gar net sagen. Hab ich wahrscheinlich auch nix getrunken, sonst tät ich mich dran erinnern. Aber jetzt ist ja praktisch eh schon Sonntag. Also hab ich's quasi bald geschafft. Quasi? Ja, dann kann ich heit wieder Bier trinken. Ja, freilich. Ja, nachher, Maria. Hat dir gesagt, dass es geht? Ja, freilich. Meinst? Prost. Du, das war wohl gar net so schlimm, wie ich gemeint hab. Das kanntest du auch mal ausprobieren. Du, Schorsch, sei mir net bös, anders mal gern, aber so en starken Willen wie du, den hab ich net. Das kann sein. Prost.